Es ist ja schön und gut, aber wenn du flirrst, dann hab ich jetzt noch mal Brandtuchflirre, du Hund! Aus! Das kann doch nicht wahr sein! Nein! Weg! Ich will dir nicht anfassen! Ansonsten, die Scheiße! Gibt's hier nicht so viel Strandaufgärte? Habe ich... Ich bin dich ja auch total putzig, aber du bist bestimmt voll von... Jetzt legt der sich auch noch hin, oder was? Was macht ihr denn jetzt? Keine Ahnung. Ja, das stinkt! Ja! Wih? Oh!